So, meine Freunde, mir haben jetzt da ein Unterstützerbild, ein Tankbild mit 1,7 Millionen Rüstung. Die Spezialisierung Feuerwand, wo man mit dem Schild ein bissel mehr Schaden machen kann. Dann die Sankt Elmo, dann die Linkshänder, wo das Talent recht interessant ist. Und wenn man sieht, markierte Ziele, was man mit einer Granaten markieren muss, nehmen dann 40 % mehr Rüstungsschaden, ist bei Legendär für die Dicken eigentlich ganz, ganz gut. Schmeißt man drauf, der bewegt sich langsamer und kriegt von den anderen 40 % mehr Schaden oder von mir selber oder von dem Bild selber, aber Schaden ist da nicht, man ist mehr dafür, dass man andere aufhebt und ja, praktisch als Unterstützer halt einfach, als regenerativer Tank. So, dann die Katharsis. Rüstung, durchgeführte Reparaturen, Rüstungsregeneration, Schutz vor Elite. Dann haben wir Jarlgier, Gefahrenschutz, Rüstungsregeneration, nochmal Gefahrenschutz, Schutz vor Elite. Und natürlich, ja, bei mir ist noch nicht ganz ausgerollt, sollte auch voll sein. Dann haben wir Materialien ausgegangen. Dann ein improvisiertes Holster. Oh, deutsche Sprache, schwere Sprache. Dann Rüstungsregeneration, Gefahrenschutz, Schutz vor Elite. Dann haben wir improvisierte Knie. Die kriegt man an der Werkbank, kann man sie herstellen. Ist ein bissel umeinander gekatzelt, muss man ein paar Mal machen, bis man das Richtige kriegt. Da hab ich jetzt Sprengsatzwiderstand, falsch gerollt, gehört auch Gefahrenschutz rein. Dann Rüstungsregeneration und Schutz vor Elite. Und da das Gleiche nochmal: Gefahrenschutz, Rüstungsregeneration, Schutz vor Elite. Dann haben wir einen Hive zum Wiederbeleben, falls man umfällt. Das Talent der Brust ist unzerbrechlich, also praktisch hat man dann 3,4 Millionen Rüstung, weil's doppelt gerechnet wird. Dann kann man hier spielen, opportunistisch für die Unterstützung zum anderen, oder man spielt, wo ist der Schmarrn? Wo ist jetzt hingekommen? Da ist. Da ist dann Armory mit Adrenalin. Ist dann die andere Option. Ich hab's jetzt einmal probiert mit Killer Guard. Gibt nochmal ein bissel mehr Rüstung. Mit Belstone Armory kriegt man mehr Rüstungsregeneration zusammen. Also, ja. Tja, wie soll ich sagen, das muss man probieren, wie man lustig ist. So, dann glaube ich, wär ich durch mit dem Ganzen. Pistole ist vollkommen wurscht. Ich hab da TDI, ja, bringt in dem Fall gar nichts, ist vielleicht gescheiter, man tut die Orbit nei, dass man da ein bissel draufhauen kann, ja. So ungefähr. Sollte es dann ausschauen.